Liebe Erstsemester, liebe Neustudentinnen und Studenten, die bei uns ja liebevoll die Quietschis genannt werden, nutzen Sie diese Zeit des Studierens, des Lernens und des Forschens. Vertrauen Sie in Ihre Möglichkeiten, trauen Sie sich, Fragen zu stellen, probieren Sie Neues aus, scheitern Sie ruhig mal, denn genau daraus entsteht oft das Beste. Sie stehen heute hier am Anfang einer Reise, die Sie formen wird. Und ich verspreche Ihnen, wenn Sie sich einbringen, wenn Sie neugierig bleiben und wenn Sie den Mut haben, über den Tellerrand zu schauen, dann wird diese Reise eine sehr spannende, eine unvergessliche und eine großartige werden. Ich wünsche Ihnen allen heute hier einen tollen Start in Ihr Studium, viel Erfolg und vor allem Freude am Lernen, Forschen und Gestalten.